Wielerei, Wieler auch. Jetzt dürft ihr sieben Minuten gespannt aufpassen, wenn der Nahrenglogge schält, noch versteht ihr liebe Nahrer auch der Wieler Bauernfas nach der Welt. Das einzigartige Jani-Jubiläum zur Bauernfasnachtseröffnung mit der frischen Stegenlaterne vom einzigartigen Grüble in Altwil am Lindeplatz. Das Fasnachtskrüble der einzigartige ist der Wani. Zum Einzeljubiläum ist der Einzeljubiläum schon 50 Jahre Berend-Jani. Zum Einzeljubiläum Jani-Berend mit 50 Jahren Fasnacht heute Abend sind die viele Jahre wiederkehrend. Zusammen mit drei Fasnachtsnasen, eben von Wiel gar nicht aus dem Fernen, präsentieren sich heute und morgen mit ihrer frischen Stegenlaterne. Hier mit uns heute zusammen im Altwiler Fasnachtskrüble fährt der einzigartige Guru sein fünf Jahrzehnte-Jubel. 50 Jahre lässt es der Jani klöpfen. Im wier Fasnachtsläben tut der einzigartige Narrenkopf seine Fasnachtblöde bei uns da schöpfen. Der Jani, ein echter Narren, der dort heulen, lachen, schimpfen, sich traditionell mit einem narrengeilen Fasnachtserum impfen. In einer einzigartigen kleinen Narrengrube mit Laternen an einem Stegen überzeugte Fasnachtskultur auf unseren Bauernfasnachtspflegen. Oh, Entschuldigung, jetzt bekomme ich noch den Mucksi, den Laternenfasnachtsklugsi. Der Frängi, der Markus, der Rolf und der Jan bilden heute und morgen eine herzige Fasnachtsklan. Schon 1969, bei der Riva Gisglige, ist der Jan in der wierer Fasnachtstrubel hineinpufft. Mit selbst mal in der Rheingbrücke eingekauften Waggiskostümchen schnubbert er dort schon auf dem Rheingwaggiswagen unsere Bauernfasnachtsluft. Von dort ab, in deinem Böbealter, bist du, Jani, ein kreativer Faschingsentfalter. Dort schon beim Rheingwaggis-Sohne machst du dich nutzig. Menge Jahre lang bist du eine fröhliche, fasnachtliche Figurenstützung. Alle Stationen in der aktiven Fasnachtswelt steuerst du mit deinen Fasnachtszögeln, alleweil, dass die lustige Nahrenglogge deutlich schält. Als Waggisgrossmull, intrigierend im Narrenkleidli, als Zingentrummler und Possaunenbloser. Nett und grusig, vergänglich in einer Weiler und später in zwei Basler Guckenmusik. Der Jani Peppi, helvetisch, baslerisch und so Hossa, mit der Graschnicke und der Barbarossa. Ah, Entschuldigung, pardon, jetzt bekomme ich noch den Muxi, den Ladernefärberkluxi. Ja, was habe ich gesagt, Barbarossa. Im Fasnachtszögzverlauf, dort der Jani seine Aktivität hochstöne und nur noch einzigartig den Wiler Burenfasnachtstoren spöne. Ab der Fasnacht 2002, als einzelne einzigartige Einzelmaske, Fasnachtelt er als Woggesnarrer Worske. Vergangenheit in einer blauschvollen, nährischen Epoche, von langjährigen, ewigen, alten Fasnachtsknochen. Ohne Bluff, von nun an ging es bergauf. Den Narjan, den Frenkli Batze, den Markusli und den Rolf, den Ladernenträger, machen mit uns, wir Narrenzänen, die einzigartige Burenfasnachtspfäger. Hier an unserer Nederbauernfasnachtseröffnung unter den Himmelssternen freuen wir uns über diese einzigartige Laterne. Von diesem Moment an soll euch die Einleuchtlaterne für die nächsten 50 Jahre viel und gut nützen. An dieser Stegenlaterne könnt ihr im nötigen Moment euch aufrecht geheben und sich damit stützen. Ein Fasnachtliches Licht geht euch mit dieser Jubiläumslaterne auch noch auf. Das beleuchtende Signet, Molde, den Laternenmohler, der ist auch hier, Seigerist, Roger Seigerist, hübsch da drauf. Die Kreativität macht uns im Weiler Fasnachtskräubli eine saumäßig grosse Narrenfreude, so dass ein begeisterndes Fasnachtlerherz in der grössten Narrenfreude nie und nichts bereut, Oh, Pantan, jetzt bekomme ich wieder den Mucksi, den Laternenfärberkloksi. Euch als einzigartiges Kübli plus Young Jubiläum zusammengefeiert Im traditionellen Stammkostüm wünschen wir euch viele pfussvolle Shampoos, gespritzt mit Krällereschümen. Damit meine ich so ohne verwechselt und verwickelt Menge Flaschen Champagner, explosiv und prägelnd. Adieu miteinander, ich wünsche euch zusammen eine plauschvolle Bauernfasnacht. Dazu gratuliere ich euch mit über 50 interessierten Narrenkaben, auch den Stahlenhabi als den Ferslebabe. Tschau zusammen und schöne Fasnacht, soli miteinander! Schüttes! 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 Untertitelung des ZDF, 2020